Hallo, ich stelle euch heute eine neue Figur vor. Ihr Name ist Lilith, sie kommt von den Hersteller Mytheos. Ihr Scale ist 1,8 und sie hat ungefähr 34 cm von der Größe her. Das wäre die Box, hier sieht man schon die Figur und ich finde es recht schön, dass sie das Ganze in schwarz mit dieser Goldschrift gehalten haben, da ich finde, es passt sehr gut zu der Figur, da die Figur ein bisschen einen Gothic-Style hat. Ja, hier unten sieht man den Namen von der Figur und den Scale. Selbst hat die Figur, was ich weiß, keinen Anime. Ich glaube, es ist ein originaler Charakter von dem Hersteller. So, seitlich bei der Box haben wir wieder nur Dekorationen und unten Lilith stehen. Hinten haben wir dann ein Bild, eben von der Zeichnung und wie dann die Figur eben dann aussehen sollte von der Zeichnung her. Hier herunten sieht man eben das Ganze mit dem Scale, die Größe, Mytheos, alles auf Japanisch und eben eine Beschreibung. Ja, und dann hier seitlich sieht man auch wieder eine schöne Verzierung, eine Sense. Dann würde ich sagen, machen wir die Box auf. Hier haben wir die Beschreibung von der Figur, wie man sie so zusammenbaut, die ganzen Teile und alles. Dann haben wir noch eine Postkarte, was ich extrem cool finde. Ich finde den Umschlag extrem cool. Für die Postkarte eben hier der Name. Und das auch dieses Zeichen hier vorne finde ich wirklich cool. Und die Postkarte sieht auch wirklich sehr schön aus. Ja, hier ist eben die Figur in der Box. Ich hoffe, es ist nichts abgebrochen. Sieht man eigentlich wirklich viel Plastikschutz, was sehr gut ist. Hinten sieht man die Knochen und eine Sense. Ja, dann würde ich gleich sagen, machen wir die Box auf. Also die Figur ist auf der Base. Man muss sie nicht draufstecken. Das finde ich auch immer wieder gut, wenn sie das machen. Ja, dann geben wir mal das Plastik noch weg, das restliche. Das ist wirklich überall oben rundherum, damit wirklich alles geschützt ist. Das finde ich wirklich sehr gut von dem Hersteller. Mytheos ist jetzt nicht so bekannt, aber ja, die Figuren, was er dabei gemacht hat, finde ich eigentlich alle relativ gut. Also ja, das wäre mal die Figur ohne Plastik. So, dann würde ich sagen, ich mache mal die Teile auf der Base rauf. Ja, also wir haben hier so ein Knochenteil, das dabei ist. Und hier noch. Ich selbst finde, sie haben es sehr gut gemacht, in weiß-grau gehalten. Ich finde, sie haben ja, es realistisch gemacht, also es sieht jetzt nicht schlecht aus. Ja, das ist eigentlich ganz einfach. Ein Teil hat 3 Teile, was man reinstecken kann. Und die Base, hier sieht man 3 Löcher und hier hinten nur 2. Das heißt, das eine Teil gehört hier hin. Ich habe jetzt auch mitbekommen, für was das ist. Das soll für den Dinosaurier sein, die Flügel. Also ich fange mal mit dem leichten Teil an, wo nur 2 so Teile rausstehen. Das gehört hier einfach so rein. So, dann kommt diese Seite. Ich probiere mal, dass ich als erstes die 2 vorne in die Base gebe. Dass das Ganze ein bisschen in der Base ist. Und dann das hintere. Also das ist echt eine Scheißarbeit. So, ich habe das jetzt geschafft. Ich habe das mit roher Gewalt reingedrückt, war nicht so gut. Ich habe jetzt nichts kaputt gemacht, nur unter den Knochen. Hier sieht man ein bisschen, dass der Kratzer abbekommen hat, aber sonst denke ich, passt es. Ich habe jetzt leider in der Beschreibung nichts gesehen, dass man hier sieht, dass man irgendwie was in die Höhe geben kann oder sonstiges. Also ja, es war auch, das Teil ist leider nicht entfernbar, dass ich es wieder reinstecken könnte oder sonstiges. Deswegen ging es leider nicht anders. Dann haben wir hier noch ein kleines Loch. Das ist für die Sense, also wo die Sense aufliegt und sie hält sie dann in der Hand. Ja, das wäre mal die Sense. Die ist eigentlich auch sehr schön. Ich finde es recht cool. Die haben hier so ein bräunliches Muster noch gemacht, also nicht nur in schwarz gehalten. Das ist sogar eine Eisenstange, was ich greife. Ja, und hier herunten haben sie auch wieder eine kleine Verzierung. Also die Sense, die gehört so rein, also mit dem nach hinten. Und hier unten ist wieder was Kleines, das steckt man hier in das Loch.
Und dann kann man die Sense ihr in die Hand geben. Die was sich leicht bewegt, die Hand. Und ja, das geht ganz einfach, also das ist ja nicht schwer. Ja, also von der Größe her, wie soll ich sagen, sie ist eben ein 1,8 Scale, das ist ein 7 Scale. Ich finde, für eine 1,8 Scale ist sie noch groß genug, also für mich, meinen Geschmack her. Das Gesicht finde ich ein bisschen zu klein von ihr, aber ich finde, für einen 1,8 Scale ist sie relativ gut groß von der Größe her. Ja, aber sonst sieht man halt, dass der Kopf bei dieser Größe ist. Ja, also generell zu der Figur, eben wow, also ich finde es wirklich sehr schön. Ich finde die Ideen mit den Knochen, hier mit den Haaren, die über den Knochen gehen, wirklich sehr schön. Auch, dass sie auf dem toten Skelett oben steht, sieht wirklich sehr cool aus. Und dass das Ganze noch ein Herz im Hintergrund ist, finde ich ja wow. Also die Idee und dann noch die Sense und dass sie sich mit dieser Hand bei den Knochen ablehnt, mit der anderen die Sense hält, finde ich wirklich sehr gut. Also auch, dass sie dann den einen Fuß noch in die Luft hebt, wirklich wow. Also eine wirklich tolle Figur, auch wenn sie keinen Anime hat. Sie haben sie wirklich sehr gut gemacht. Ja, eben das Einzige, was ich nicht so gut finde, sind die Augen, das Gesicht und vorne hier die Haare. Es ist mein Geschmack. Ich finde halt, das Gesicht ist generell ein bisschen zu klein. Die Augen sind ein bisschen leblos. Ich finde die Idee richtig gut, dass sie hier die Sterne reingemacht haben. Aber ich finde die Farbe der Augen jetzt nicht besonders. Sie haben nicht wirklich eine Schattierung. Sie haben nur einen kleinen weißen Punkt. Und ja, das Violett ist überall gleich. Hier die Haare finde ich, die Stirnfransen und alles finde ich, sind ein bisschen zu platt gemacht, also das Ganze wirkt ein bisschen, ja, es wirkt nicht so realistisch, da die Haarspitzen hier überall ein bisschen, ja, zu rundlich sind für mich und generell das Gesicht finde ich einfach nicht so, ja, es ist nicht so machtig. Also hier, ich finde es wirklich sehr schön, dass man hier die Brüste sieht ein wenig und dass hier dieses Weiße ist, diese Rüschen. Und auch das Gewand finde ich sehr interessant mit dem ganzen Gürtel. Es ist auch wieder ein bisschen in den Gothic-Style. Auch dass hier ein kurzer Rock noch ist, finde ich sehr schön, dass der ein bisschen so einen lila Touch hat. Und auch die Strümpfe finde ich wirklich sehr gut. Also dieses Hellbraun mit diesem Dunkelbraun ist wirklich sehr schön. Ich finde es wirklich sehr cool, dass das Kleid, der Rock hinten noch länger ist. Es gibt ja einen eigenen Namen, nicht Gothic, aber irgendeinen anderen für den Kleidungsstil. Finde ich wirklich sehr cool. Und hier auch dieses hellbraun, dunkelbraun, wie sie das Ganze hier gemacht haben hinten. Ich finde die Idee cool, dass sie hier so Skeletthände gemacht haben bei den Zöpfen, dass das Skelett durch die Haare durchgreift. Finde ich wirklich sehr cool. Ja, die Haare vorne im Gesicht finde ich nicht sehr gut, aber diese sind wiederum wow. Also hier, wie die Haare über das Skelett fallen, finde ich wirklich wahnsinnig gut. Also es sieht wirklich sehr realistisch aus, wie sie es gemacht haben, wie der Fall der Haare ist und generell, es liegt wirklich auf dem Skelett. Also das finde ich wirklich sehr schön. Auch die Farben der Haare sind gut gemacht. Sie sind überall ein bisschen leicht hellbraun und dunkelbraun. Also das finde ich wirklich sehr schön. Auch hier, dass sie nicht einfach so eine Wurst sind, sondern wirklich schön einzeln gemacht wurden. Das finde ich wirklich sehr gut. Auch diese Seite von den Haaren finde ich wirklich sehr schön, dass sie hier so einen lockigen Einfall haben. Ja, von hinten finde ich die Figur auch wirklich top. Also eben die Haare, das Gewand, die Pose, was sie mit den Füßen macht, das Skelett mit dem Herz. Und auch hinten hier, wo man die Totenschädel noch von hinten sieht, die Knochen, die einzelnen und hier der Büffel oder Witter, glaube ich, soll das sein. Hier die Totenköpfe sind auch wirklich sehr gut gemacht, dass sie innen drinnen in den Augen dunkler gemacht worden sind. Auch, dass die Zähne hier fehlen zum Teil, finde ich wirklich, ist eine sehr gute Idee. Und sogar hier oberhalb wurde ein Loch in den Totenkopf gemacht. Das finde ich auch wirklich sehr schön. Auch noch interessant finde, sind die Schuhe. Die Stöckel sehen ja wirklich sehr cool aus von den Schuhen und auch sogar hier wurden Zähne gemacht auf den Sohlen der Schuhe, das finde ich wirklich sehr cool. Auch, dass das Kleid hier nicht nur violett-schwarz ist, bräunlich, sondern auch, dass sie es unterhalb rötlich gemacht haben, finde ich wirklich sehr schön. Ja, also im Ganzen, bis auf das Gesicht von der Figur, ist die Figur wirklich top.
Sie haben keine Farbfehler gemacht. Die Klebestellen wurden alle gut versteckt. Also wirklich nichts zu bemängeln. Ich sehe wirklich keine Fehler, dass mir irgendwas auffallen sollte. Also ich muss nur sagen, ich bin wirklich sehr zufrieden mit der Figur. Und ich finde, sie ist auch preislich relativ gut für das, was sie hier geleistet haben, da die Pose und der Aufwand der Arbeit ja das Geld sicherlich wert war, auch wenn sie nicht so groß ist, die Figur, wirkt sie durch das ganze Drumherum wirklich sehr riesengroß. Und ich glaube, sie hat mir ungefähr 170, 180 Euro gekostet und ich finde das preislich für diesen Aufwand wirklich, ja, es ist, finde ich, wirklich leistbar. Also ich finde, es ist wirklich wert, dass man die Figur sich kauft. Sie ist wirklich eine super tolle Figur. Also ich empfehle sie weiter. Ich gebe ihr auch von 10 Sternen 10 Sterne, obwohl das Gesicht nicht so mein Geschmack ist und vorne die Haare nicht so super gemacht worden sind. Das ist halt einfach mein Geschmack. Aber sie haben für den Preis und was sie geleistet haben einfach 10 Sterne, 10 Punkte von 10 Punkten wirklich verdient, meiner Meinung nach. Also die Figur ist wirklich top. Ja, das war mein Unboxing. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!